Das Gebet eines Heiden von Charles Baudelaire Lass deine Flammen nicht fehlen, Kühl ist mein Busen wie Schnee, Wollust, Folter der Seelen, Diva ex audi me. Göttin im Äther verloren, Feuer im Fundament, Horch auf das Herz, das erfroren, Eherne Sänge dir nennt. Wollust, ich bleibe dein Sklave, Ob dein Sirenen-Gesicht Aus Fleisch und Samt mich besticht, Oder ob tödliche Schlafe Mit formlosem Wein du verleihst, Wollust, du schmiegsamer Geist.